Selige Sehnsucht Sagt es niemand, nur den Weisen, weil die Menge gleich verhöhnet, Das Lebendge will ich preisen, das nach Flammentod sich sehnet. In der Liebesnächte-Kühlung, die dich zeugte, wo du zeugtest, Überfällt dich fremde Fühlung, wenn die stille Kerze leuchtet. Nicht mehr bleibest du umfangen in der Finsternis-Beschattung Und dich reißet neu Verlangen auf zu höherer Begattung. Keine Ferne macht dich schwierig, kommst geflogen und gebannt Und zuletzt des Lichts begierig, bist du Schmetterling verbrannt. Und solang du das nicht hast, dieses Stirb und Werde, Bist du nur ein trüber Gast auf der dunklen Erde. Selige Sehnsucht Selige Sehnsucht Der Titel deutet ein ähnliches Paradox an, wie wir es aus dem Spruch Der Weg ist das Ziel kennen, Das Sehnen ist vielleicht noch mehr wert, als das Ersehnte erreichen. Sagt es niemand, nur den Weisen, weil die Menge gleich verhöhnet, Es wird ein Wissen angekündigt, mit dem nur Weise etwas anfangen können, Die Menge hat nur Spott für die folgende Erkenntnis übrig. Das Lebendge will ich preisen, das nach Flammentod sich sehnet. Es geht nicht um Sehnsucht nach dem Tod an sich, Sondern nach einem bestimmten, nach einem Flammentod. In diesen geht man nicht mit Selbstmordabsicht, Sondern die Flamme steht für eine Leidenschaft, Die so groß ist, dass sie einen verbrennt. Man stirbt sozusagen an einem Übermaß an Leben. Das ist gedanklich und grammatisch etwas unübersichtlich. Verstehen wir es mal so, In einer solchen Liebesnacht, in der man gezeugt wurde, In der man aber auch selber zeugt, In einer solchen Nacht also, die für die Leidenschaft geschaffen, Meldet sich plötzlich diese Sehnsucht nach etwas ganz Überraschendem, Neuem. Nicht mehr bleibest du umfangen in der Finsternisbeschattung Und dich reißet neu Verlangen auf zu höherer Begattung. Eine höhere Begattung, also höher als im Beischlaf, Scheint ein Hinweis auf höheres Streben zu sein. Man kann zum Beispiel auch in künstlerischem Streben verbrennen, Vielleicht auch für eine politische Idee. Durch den Gegensatz der Kerze zur Finsternisbeschattung Kommt auch ein Bild von Erleuchtung ins Spiel. Keine Ferne macht dich schwierig, Kommst geflogen und gebannt, Und zuletzt des Lichts begierig, Bist du Schmetterling verbrannt. Keine Ferne ist zu groß, um überwunden zu werden, Wenn es um dieses Ziel geht, An dem man dann wie ein Nachtfalter verbrennen wird. Erst hier wird klar, daß von Anfang an das Bild vom Nachtfalter, Der in der Kerze verbrennt, entwickelt wurde, Die altbekannte Allegorie für ein verzehrendes menschliches Streben. Der Tradition nach wird dieses Bild immer als zerstörende Verliebtheit verstanden. Männer umschwirren mich wie Motten um das Licht, Und wenn sie verbrennen, ja, dafür kann ich nicht, Singt Marlene Dietrich als blauer Engel. Aber hier geht es ja um höhere Begattung. Und solang du das nicht hast, Dieses Stirb und Werde, Bist du nur ein trüber Gast auf der dunklen Erde. Der Nachtfalter stirbt natürlich in der Kerzenflamme. Das Sterben vor Sehnsucht, Das Verbrennen in der Sehnsucht, Ist aber zum Glück doch meistens redensartlich. Und so macht in irgendeiner Form das Sehnsuchtserlebnis, Auch das Unglückliche, Erst einen wahren Menschen aus einem, Einen, der tief das Leben fühlt. Darum kann es nach dem Stirb ein Werde geben. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Vielen Dank. Vielen Dank.